Musik Der Yuzinjil Naturpark mit seiner kühlen Atmosphäre aus roten Kiefern und Eukalyptusbäumen zieht Menschen mit seinem natürlichen Strand und Meer sowie Picknick- und Campingmöglichkeiten an. Diese 23 Hektar große Natur beherbergt auch Careta Caretas. Naturpark Yuzinjil Verflochten mit der Natur Naturpark Yuzinjil Verflochten mit seiner kühlen Atmosphäre aus roten Kiefern.